Was werde ich an den Fernseher sehen? Willkommen, wir sind Kühlschrank Nachrichten. Ich heiße Heinz Ketchup und neben mir ist der Kühlschrank drin. Hallo. Jetzt bringen wir das Wetter. Heute ist eine gute Tage. In Philadelphia die Temperatur ist 68 Grad oder 20 Grad Celsius. Heute ist die am besten Tage für ein Picknick. Ja, das ist richtig. Heute ist ein guter Tag für ein Picknick. Jetzt bringen wir die Fieldmannschaft. Yeah. Hallo, wir gehen zu ein Picknick. Ja, erst legen wir die Picknickdecke auf die Erde. Gute Arbeit, Axel. Was machst du nach? Jetzt wir stellen den Picknickkorb über die Picknickdecke. Was? Axel, kommt wir! Setz dich! Nein! Jetzt setze ich an die Picknickdecke. Decke. Dylan legt an die Picknickdecke. Er ist schlecht. Alright, start whenever. Jetzt ich stellt die Traube an Dylan und neben mich. Auch stellt ich die Apfelsine zwischen Dylan und mich. Ich gehe ins Kühlschrank drin. Du bist Kühlschrank drin. Ich bin dein großes Zuschauer. Was machst du mit Dylan? Er ist unser unbezahltes Praktikanter. Ja, was? Ich weiß es nicht. Ich weiß diese Dylan nicht. Ich kenne ihn nicht. Er ist nicht real. Ich bin auf der Picknickdecke, an dem Picknickkorb vor dir, unter der Bewölkung. Jetzt, wo ist Dylan? Dylan ist, wohin werdest du sein? Alle bekommt eins mit Kühlschrank drin. Danke, Fieldmannschaft. Aktuelle Nachrichten. Ich habe das Papier. Warum sind wir? Dieses ist mein Fleck.